Ich wünsche mir, dass du uns von der verkehrten Welt erzählst. Des Abends, wenn ich früh aufstehe, des Morgens, wenn ich zu Bette gehe, dann krähen die Hühner, dann gackelt der Hahn, dann fängt das Korn zu dreschen. Und jetzt gehen wir alle schön nach Hause. Fidi-ralala, Fidi-ralala, Fidi-ralala. Ach so. Oder wir singen alle zusammen noch die Vogelhochzeit. Auja!